So, Tätowierung. Wenn ich weiß, man sollte das nicht machen, lässt sich trotzdem tätowieren. Dann ist man verflucht. Der Prophet a.s. hat klar gesagt, und das sagt Ibn Mas'ud, das ist Sahih al-Bukhari, La'an Allah al-Washimat wal-Mustawshimat wal-Namisat wal-Mutanammisat al-Mutafallijat al-Husn al-Mughayyirati khalqallah. Das heißt, Allah verfluche ja, die Frau, die tätowiert und die sich tätowieren lässt und die Augenbrauen zupfen lässt und die sich die Zähne auseinander machen für die Schönheit, die Schöpfung Allahs verändern. Da hat er gesagt, ما لي لا أقول ما لي لا ألعن ما لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى ما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Das heißt, Allah hat das gesagt. Und es gibt eine Regel in der Scharia, wenn etwas für Männer verboten ist, ist es auch für Frauen verboten und vice versa und für Frauen und für Männer, außer man findet einen Beweis für das Gegenteil. Okay? Das heißt, alles, was für Männer erlaubt ist, ist für Frauen erlaubt, außer du findest einen Beweis für das Gegenteil. Und alles, was für Frauen erlaubt ist, ist für Männer erlaubt, außer du findest einen Beweis für das Gegenteil. Alles, was für Männer verboten ist, ist für Frauen verboten, außer du findest den Beweis für das Gegenteil. Und deswegen diese Tätowierung, Augenbrauen zupfen und diese ganzen Sachen, ist alles ganz schlimme Sünde. Weil der Prophet es gesagt hat. Und es ist nur erlaubt, das vom Körper zu verändern, was in der Scharia bestätigt wird, wie zum Beispiel Haare schneiden, Achselhaare zupfen oder rasieren, Schamhaare, ja, ist eigentlich zupfen. Zupfen ist die Sunna, ja. Nicht viel Ibt, ja.